ich werde auch die sachen auf youtube hochladen auf meinen zweiten kanal hier auf prime in offiziell sehr viel liebe raus an laiko die unterstützt mich da perfekt und ist auch hier die moderation auf jeden fall ne ibo mit goldene platten ich gehe meinen weg holt für gold auf den ziffernblatt sie haben es nicht gerafft sie hätten es nicht gedacht dass ich weitermache und mich jetzt nach oben schreibe ich war gefickt bruder glaub mir ich war so verzweifelt ist auf jeden fall ein sehr sehr chilliger beat von der soundqualität finde ich es auch sehr sehr nice ich finde auf jeden fall eine angenehme stimme ne also ist jetzt auch nicht so dieses harte so sondern der beat ist ja schon ein bisschen härter ne es geht ja auch so ein bisschen in diese samra richtung würde ich sagen vom beat her ne da könnt ihr auf jeden fall auch ein samra mit sein ne und so ne will ins paradies und sowas ne und wieder koks im auto ziehen und so ein scheiß und wieder gegen eine fahrbahn und sowas ne geisterfahrer und sowas weißt kennt man ja ne diese normalen samra lines ne aber ich finde auf jeden fall das ist so ein bisschen so ein samra beat an sich finde ich aber auch angenehm die stimme und die reime sind auf jeden fall sehr sehr nice also hier ähm ziffernblatt äh hab ich es nicht geschafft äh was war ich glaub hier auf jeden fall mit ziffernblatt also es waren auf jeden fall gute reime dabei beat ist halt wie gesagt auch sehr sehr chillig ziffernblatt sie hätten es nicht gedacht ich es schaff oder so ne wenn irgendwie dass ich nach oben schreite oben schreite bruder glaub mir ich war so verzweifelt ja das ist schon mal nice auf jeden fall von den reimen her so ich lege mein herz auf den beat ich acker hart für den mercedes jeep äh warte mal ich lege mein herz auf den beat und acker hart für meinen mercedes jeep sehr geile zeile sehr geile zeile ähm und ähm ja aber es ist halt wieder dieser diese aussage ne ich werde jetzt nur für materialismus halt so hart rein ackern so dass ich halt ne mein materialismus stillen kann so eigentlich sollte man eher äh mehr ackern dass man selber zufrieden ist dass man die familie ernähren kann dass man zufriedenes leben hat oder sowas ne ich find jetzt materialismus ne ist halt zu viel im deutschrap zu viel in diesen ganzen tracks würde ich auch sagen hab ich auch schon öfters gesagt ne materialismus ist halt wie gesagt da kann man sich nicht vom frei freisprechen jeder möchte ja irgendwie etwas haben was er nicht besitzt so und äh ja warum nicht aber ansonsten so sollte es aber nicht die nummer eins sein so was man so äh machen möchte ne also haben möchte und sowas ne inneren frieden zum beispiel den kannst du dir nicht kaufen so ähm aber an sich ein cooler beat äh stimme ist sehr sehr angenehm ähm ich find jetzt auch ähm hier die lines waren auch sehr nice also hier herz auf dem beat äh mercedes jeep und so sehr nice ihr habt nie an mich geglaubt scheiß auf euch fotzen ich knipse euch die lichter aus mich geglaubt lichter aus nice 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 auch ne coole zeile auf jeden fall äh hier ich bleibe echt und brauche keine promophase und ich bin auch verstanden von den totgesagten sehr cool ist auch chillig ist ein bisschen nachdenklich auch ne find ich gut ich bleibe um zu siegen ich bleibe hier macht es mir doch nach ich gehe jetzt hoch will den profi fach ich sterbe für das ganze hier bin ich viel doch hab gold endlich anvisiert das geht an alle freunde und ratten ich träume so lang schon von goldenen platten ich sterbe für das ganze hier bin ich viel doch hab gold endlich anvisiert das geht an alle freunde und ratten ich träume so lang schon von goldenen platten will ne benz ne rolex ja ist ne coole chillige hook auf jeden fall ne es geht an alle freunde und ratten ich komme schon so lange von goldenen platten er ist cool auf jeden fall er hat sich ein ziel gesetzt er möchte da auf jeden fall raus hier aus dem plattenbau er möchte halt äh er ist ja jetzt da im wald ist ja schon auf jeden fall raus aus dem plattenbau so und jetzt geht es halt Richtung goldene platten auf jeden fall äh finde ich gut so ne coole reiben äh cooler reiben auch ähm am anfang fand ich auch ganz nice ähm hier das ganze hier doch dann hab ich doch ich hab goldenen erfolg hab ich anvisiert ganze hier anvisiert nice das ist schon cool auf jeden fall coole reime in der hook und die hook ist stimmig so ne die ist halt sehr chillig halt zu dem beat passend aber aber gefällt mir gefällt mir echt ganz gut also catch mich schon ja endlich anvisiert das geht an alle freunde und ratten ich träume so lang schon von goldenen platten will ne benz ne rolex und goldene ringe betäubt meine sinne und hör den teufel schon singen und warum weil ich es mir so verdient habe ich mache weiter und befind mich auf der zielgraden zu viel fakes die mir reinreden geht das so weiter lass ich's blei regnen ich zerfleisch mit jedem 16er ich gebe niemals auf auch wenn das pech mich jagt wieder mal höchst gebeitet zerfleisch mit jedem 16er ich gebe nicht auf auch wenn mich das pech hier jagt und so das sind echt gute zeilen auch hier auf der zielgraden auf der zielgraden so viele fakes die mir reinreden geht das so weiter lass ich's blei regnen so viele fakes die mir reinreden geht das so weiter lass ich blei regnen dann weil ich mir verdient habe ne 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 zielgraden das ist echt sehr gute reime ich gebe niemals auf auch wenn das pech mich jagt wieder mal höchst gebeitete ich reiße mich los ich will jetzt endlich meine millionen die scheiße auch ziemlich ziemlich nice auf jeden fall ziemlich nice hier ich reiße mich los ähm denn ich will meine meine eigene millionen oder so ich will meine eine millionen ich reiße mich los dass sich die scheiße hier lohnt das hat er noch gesagt ne ich reiße mich los ich will jetzt endlich blei regnen ich zerfleisch mit jedem 16er ich gebe niemals auf auch wenn das pech mich jagt wieder mal höchst gebeitete flows ich reiße mich los ich reiße mich los auf dem weg zu einer millionen nice richtig nice sowas sowas feier ich auf jeden fall sowas catcht mich dann ne weil das auch ziemlich gute reime sind ne ich reiße mich los reiße mich los ich will jetzt endlich meine millionen die scheiße wird groß rappen bis zum letzten takt zu viel blender hier und ich rechne ab deutscher rap ist meine große liebe du und ich er und sie wir sind so verschieden deutscher rap ist meine große liebe er und ich er und sie wir sind so verschieden große liebe so verschieden nice nice auch die betonung dabei ne macht es mir doch nach es geht hoch will den profi vertrag ich sterb für das ganze hier bin ich viel doch hab gold endlich anvisiert das geht an alle freunde und ratten ich träume so lang schon von goldenen platten mama mama ich sterb für das ganze hier bin ich viel doch hab gold endlich anvisiert das geht an alle freunde und ratten ich träume so lang schon von goldenen platten also so habt ihr jetzt die hook gehört ne und hier bei liquid walker deutsch rap kanacke finde ich halt nur anderer text halt aber sonst eigentlich dasselbe kann man sagen und dann kommt mir nicht mit ich hab kein twitter ich hab hier kein twitch da macht dir ein twitch account so kostenlos mensch